begrüße Sie im Club der Barmherzigkeit. Im Namen einer verlorenen Generation und wünsche Ihnen viel Spaß auf der Titanic. Schmerzgrenze oder Osmanen schützen den Muttermund vor Zutaten. Allein ich wurme mich im Wälzlager deines Tscherno. Wann du aufstehst und ich sage dir, wo du umkommst. Schläfst du die halbe Stunde zwischen Ende und Expander? In wessen Bett, an wessen Mund hängt ungebrochen die Gottesgabe halbtags Harlem-Übel? Die Volkswacht, hol mir aus dem Kübel, bevor ich unter Zwang mich spüre. Sag nie, du hättest eine Chance. Seit 5 Uhr früh im Streik in Trance. Gespaltenes Ich fährt Paternoster hier im Kloster. Du Tschernobyl verliebst dich in ein Rap-Rock-Poster. Dein Skinhead will die Frau als Gau noch retten. Verbrannt bis auf die Wattejacke, in 3 Betten sind alle Astronauten, die an Blutschuld basteln. Das Erbe, Lendenschurz und Lichtzwang. Ceausescu, meine Seele! Tod, die Bastard, liegst du in meinem Garten, unbefleckt. Die Händchen am Kopf und Beinchen breiter. Mein Unter-Ich hat deinen Ausweg angesägt. Trotz aller Schöße des Jahrhunderts, ich möchte traurig, hässlich sein. Es sagt sich leicht, Hirn schaffen. In mir beklagt den Halt das Schwein. Ich bin am Ende, doch das hat nichts zu heißen. Wer zu lang lebt, verliert sich schnell. Ich mag die Augenklappe an Tom Sawyer viel lieber als allen Ostseesand in Wilhelm Tell. Afterloser Halde. Wut, Schweiß und Tränen. Trockenmilch und Päpste. Der Rest ist Seife, Sandos, Liebesakt. Das Wörtchen Aufbau kifft in Trümmerfrauen. Die Hand des Retters gilt als abgehackt. Erschlagen von dem Angebot an Tütensuppen. Es grüßt Andy Warhol nach der Ausgangssperre. Verbrüdern sich Komfort und Chaos. Du wirst schon nicht einmal mehr totgeschlagen. Seit Roxy Music bleibt der Wähler cool. Wir leiden alle. Küssenschließer, Martyrer tolerieren Magenkranke. Wir saften, rauchten und waren unglücklich. Unsere Kinder zeugten wir stets im Stehen.
immer zwischen 7 und 10. So vergingen unsere Tage. Wer etwas glaubte, wurde erschossen. Riechen, siechen, Susi knipsen. Ich roch an deiner Sappho-Büste, war wild auf deine Zobel-Toten, deine Gaumenspalte, die Windfangtüren deines verweinten Augapfels. Du, meine zwitschernde, göttliche, post-emotionale. Wie schön, dass ich dich traf am Ende eines Tages. Auf dem kalten Pflaster der Straße lagen wir beieinander wie Küchenbullen, litten Pogo. Dass wir aus dem Dreck wieder auferstehen werden, halte ich zumindest für möglich, Fräulein Ingrid. Arrest als Selbstbefreiter. Du liebst es, Kinderhände aufzunageln. Die Libido als Spielzeug-Eisenbahn. Austreibst du bleichen Söhnen, nassen Schicksen. Als Herrenmensch und Großmufti im Wichsen befreist du Therapeuten. Würdenträger, Würfelbecher, Whisky pur im Jammertal, Hemmungen heilen Pornostreifen, lass dich fallen, Piasozial. Seien Sie mein Krüppel, Groupie, bodenlos Gewissen, wie kein Pass. Doch du nährst dich dem Wahnsinn, Christusmord plus Heidenspaß. Mordkommandos füttern Schwäne, Gänseblümchen träumen Zen. Nichts soll eigentlich übrig bleiben, aber, wenn. Sackratters Lyrikkrieg. Ich liebe Dichter, weil sie saufen, ficken und kaputt sind. Und einer konnte sprechen, ich hab's selbst gehört. Der lebt von Mongolei und Vorhaut. Wie du von Catcam, echt Regime gestört. Totaler Assi, Schnabeltassen intim. So siff mich, Schulle, wie kein anderer Gott. Die schärfste Ratte seit Bokassa. Geiles Nein mit Frieda. Ach Frieda, was willst du denn, Locarno? Hock auf und kauf dem Adolf ein Kotelett. Im Sommer geht's laut Enzi-Knauf nach Varna. Im Winter macht es euch beim Steinbruch nett. Du bist ja immer zu früh aufgestanden. Los, hol dir Schlesiens Webstuhl vom Balkon. Dabei kam dir Marika Röck abhanden. Du wurdest älter und sie jodeln, Hohn. Nur ich bring deine Future jetzt in Reime. Ich mag den Manierismus deines Leids. Bei Schwarzenberg wohnen wohl Stefan Heime. Vertriebene wie wir gedenken deines Kleids. Zwischen bunt und bestialisch
all die toten Albanier meines Surfbretts. Zwischen bunt und bestialisch. Du eine Frau, eine dieser Männer. Sieg Heil! Ich begrüße Sie am Tresen. Sieg Heil! Ich halte Sie für ein denkendes Wesen. Sieg Heil! Ich habe Ihre Verse gelesen. Sieg Heil! Dein roter Mund. Wir zerstören uns, unsere Jugend feiernd. Wir halten uns wach, öffnen die Augen, werden gezählt. Wir schweigen viel zu lang. Mit 25 noch am Leben zu sein, ist eine Schande. Wir schweigen viel zu spät. Mit 30 noch ein Herz zu haben, ist ein Verbrechen. Mit der letzten Kraft einer Diva schleppe ich mich zu dir, rede über das Wahlsterben. Ich vermeide Zitate aus Let It Be. Ich vermeide es, dich anzuschauen. Ich stehe unter der Dusche und räume Masuren. Die Max-Hütte, Sundewitt, Sansibar. Du bist das Ende. Du löscht mich aus. Du lässt mich tot sein wie ein Kind. Morgen nach dem Anfall, heute nach dem Brautstoß, gestern nach der Sauna, Suff, große Hausordnung, einstürzender Neubau. Das gestörte Verhältnis einer Punkband zum Barock. Früher hätte ich dich auf den Strich geschickt. Meine Geburt war schneller. Im Führerhauptquartier suchen Schmetterlinge das Klo. Entgegen dem Wunsch, miteinander zu schlafen, einigen wir uns auf das Nichts. Liebe, sag bloß nicht, das hättest du vergessen. Sag bloß nicht, das würde sich ändern. Sag bloß nicht, dass du mehr willst. Vereinen, verzweien, abfüllen. Ich wüsste nicht, wozu. In uns stürzt das Universum, die Uni, der Blockwart. Das Meer in uns, wie Faustan und Amsel, rauscht unverdreckt. Unsere Seelen waren Wasserboiler, Thronfolterer, Tripper voll Entsagung. Wir sind ein Paar, wir sind umsonst. Wir sind Gesang und Strang, Stucker und Sein, unbeteiligt am Ausfluss des Schaffens. Mutterbrust und Kernkraft verfälschen unseren Inzest. Die Eier sind hart, der Kaffee kalt, die Jagd beginnt um Mitternacht. Eine drahtlose Mätresse, ein rasierter Zuhälter, schlürfen vom Saft der Sippe, flüstern und schmachten, leuchten im Schlauchboot, Paarung. Wer das weiß, es steht auf jeder Verbotstafel, es gilt jedem Gott. Es ist Gesetz, du wirst es übertreten, es war vor dir, es ist nach dir. Du kannst dich nicht einmal unterwerfen. Schließ das Fenster, die Jagd beginnt um Mitternacht. Wir sind happy, Christus hat Ausgang. Er darf Druck ausüben, Fotos machen lassen von seiner Unschuld. Ein Glas Hohnsteiner austrinken. Verfolgten Katalog. Ein seltener Spaß für den Werler. Gleisfreier Anmut. Transporte. Es ist ein Schoß verklungen, wie uns die Alten sungen. Die Untergang so wunderbar. Und Zara Leander hat bis heute keine Zuweisung. Und du empörst dich in einem Heimatfilm.
über die Reizwäsche auf dem Kleistposter des Comanchen. Es war bloß eine Aufbautat, ein Auftragswerk, eine Elendspause bis zum Abgang Sartre, Schopenhauer, schlank sein. Dein feilschenloser Korridor, die Einflugschneise vor der Schacht als Muster meiner Weltangst. Eine Müllkippe gedruckter Tränen. Wenn du mich satt hast, schlag mich tot. Vier Slotty für den Friseur. Eine Punkband am Grab. Rollen unter den Tresen. Der Schatten meiner Amme häkelt. Smarter schlaf ich auf deinen Lockenwicklern. Seit du nur noch im Stehen frühstückst, seit du nur noch weiblich denkst, seit die Weihnachtsinseln dir Witwenrente zahlen, verlasse ich nicht mehr das Haus. Auch die Gnade meiner späten Geburt ändert daran nichts. Nur die Selbstschussanlagen im Flur sind vom Umtausch ausgeschlossen. Die Gardinen zugezogen, das Klo mit Blick aufs Meer im trockenen Teil der Taverne burisch. Meine Asche ein arbeitsloser Friseur aus der Zeit der Flower Power Zote imprägnierte ein Kampflied. Alles hat ein Ende, nur die Blutschuld nicht. So hat es kommen müssen, so hat es angefangen. Die erste Liebe ein Märtyrer, die zweite ein Suchscheinwerfer, die dritte Poesie, saurer Regen, Sinn des Lebens als Taktik der verbrannten Erde. So oft wir uns festhalten, das Übermorgen ist das Vorgestern, Endlösung, Ski und Rodel gut. Sagenwelt Stalinallee, Subkultur im Kaftan des Kaiserschnitts. Die Gartenlaube, Nähzirkel, 7 auf 1 Streich. In der Hammer- und Sichelmordnacht, auf dem goldenen Tablett Brinkmanns gezüchtet, Mickels, das Anarchie-A auf ihrem Schweißbrenner des diskursiven Schwachsinns. Ob Zensur oder Zeitgeist, Pogrome falten sich zur Taube. Ob Ulbricht oder Uhland, du wirst zum Regime. Die Absage an eine Flaschenpost vor Ausschankschluss beweist keine Resignation. Sie tötet niemanden, der der Ahnung widersteht. Auch wenn du mich lebst, werde ich mich verlassen. Moschus wie Windeln. Du schenkst mir 2 Rumkugeln und schickst mich in die Wohnung eines deiner Freier. Ich finde 5000 Mark unter dem Abtreter, 3000 in einem Pornoschinken, 12.000 unter einem Stoß Flugblätter, ein Einreisevisum nach Ulaanbaatar zwischen Mein Kampf und Hermann Hesse. Ich stecke das Geld ein, schmiere mir ein Käsebrötchen, trinke eine Tasse Fencheltee und verlasse unerkannt das Objekt. Jetzt wirst du mich heiraten, denke ich. Jetzt darf ich mit dir sprechen, denke ich. Jetzt darf ich dich küssen, denke ich. Jetzt. Aber dazu hat keiner das Recht. Außer der Staat. Der trinkt Röntropfen. Der hat Haare auf der Brust. Der ist therapiert. Der hat den Einmarsch erlebt. Als ich dich 1987 Jahre später an einen Gartenzaun schlage, weiß ich, dass du ein Mutterkreuz unter dem Herzen trägst. Ich folge im Heim ins Reich deiner Würde. Ich bete es an wie ein Meerschwein, wie eine räudige Amsel. Küsse die Wüsten deiner Brüste. Sie erinnern mich an eine Haushaltsauflösung, an eine Hollywood-Schaukel aus der Zeit der Inquisition.
Also lieb ich dich, also suche ich dich, also gebe ich dir Feuer. Ich kaufe Konfekt und Rosen, ändere die Gesinnung, leere den Mülleimer, errichte eine Barrikade, du bist im Bad. Jedes Mal telefonierst du in der Wanne, jedes Mal riechst du nach Moschus. Ich lese deine Briefe, ich töte deine Zweifel, ich zersetze deine Unschuld. Morgen könnten wir ausschlafen, jedoch ist niemand am Leben. Viel Spaß auf der Titanic. Beischlaf, Schuhcreme oder Schießbefehl, egal. Aber sag mir nie die Wahrheit. Ich gebe dir alles dafür. Mein Herz, mein Bakunin-Flip, meine Fleischmarken. Ich hatte da einen Platz frei in der Weltgeschichte. Vielleicht zwischen Beowulf und Brechreiz. Vielleicht zwischen Ben und Bethlehem. Vielleicht in der Straßenbahn, überfüllt mit Vierjährigen, die nach Lola suchen, in der Hoffnung, ihre Mütter, ihre Väter wüssten, wer das ist. Keine Spur, keine Panzer, kein Erbarmen. Der gewachsene Teil neigt zur Spaltung, zur Mauer. Er ist taub, er ist stumm, er traut seinen Augen nicht, er ist blind, blind wie Columbus. Gandhi als Bodyguard Yuri Gagarins, George Orwell als Lohengrin, Öko Franco, das Arschloch als elftes Gebot. Niemand in der Nähe, überall Gesetze, Muskelschwund und Marxismus, Kraftwerk, Totschlag, Ausblick, Zukunft. Die Ratten schrubben das sinkende Schiff mit der Zahnbürste, mit der Klobürste, mit der Nietzsche-Büste, am letzten den Alpen hängen, Finger im Mund um zu fragen, Axt im Haus um zu schweigen, im Käfig der Schrei, ein Hit. Nichts sein, sein nichts. Einen einzigen Tag lang glaubte ich, es gäbe mich. Dann war das vorbei. Ich fiel und lachte, ich sang, ich kaufte. Ich erinnere mich nicht. Du wurdest mein letztes Zeichen. Ich umarmte dich. Es war zu spät. Natürlich bedeute ich dir nichts. Du lebst. Was sich umbringt, denkt. Zwischen uns liegst du. Am Tisch sitzen die Eindringlinge der gerittenen und bluten Erdbeerkonfitüre. Man streut Stechuhren. Befreiende Leere, Liebesnächte, Leichenreste, ein Überlebender aus Marzipan. Du müsstest dir Strümpfe anziehen, um dich aufzuhängen. Du müsstest dir Kaffee kochen, um mich auszulöschen. Küss mir deinen Schoß. Ich entferne das Küchenmesser aus deiner Brust und grinse. Es ist alles nur ein Spiel. Es ist alles nur Liebe. Deportieren wir uns im Halbschlaf. Geben wir uns keine Chance. Gehen wir essen. Zurück in die Tragödie des Schließmuskels. Das Koma der Leihmutter in weichen 4 Minuten. Irgendeiner fragt immer nach Schenkeln. Oder haben sie falsch geparkt? Oder sind wir Ghetto-Brüde mit der erblindeten Hand am Torsten? Könnte auch Zahnstocher regnen, niemand ließe sich beweinen. Wäre ich wahr, ich bliebe ohne mich, ein Feind des Bewohnbaren, aber ich bin kein Mensch. Die Sprechzeit ist beendet, das Verhör beginnt, wir tragen Fuig Lila. Ich hätte Zahnarzt werden sollen oder Zeuge Jehovas. Stattdessen bin ich ständig voll. Bin ich nicht voll, bin ich traurig. Bin ich nicht traurig, bin ich depressiv. Bin ich nicht depressiv, bin ich dunkel. Bin ich nicht dunkel, bin ich finster. Bin ich nicht finster, habe ich Zahnschmerzen. Ich hätte Zahnarzt werden sollen. Oder wenigstens
Zeuge Jehovas. Candid plus Glasnost gleich C.G. Jung. Eine Leichenhalle weiter, pokern ein paar Japaner um die Pravda. Das ist Apartheid, Völkerfreundschaft oder Kondensmilch aus Bukarest. Das heißt Geschichte. Vier-Schicht-Regime, ohne den Faustkeil einmal aus dem Mund zu nehmen. Den Exekutionen der Ebene nicht mehr zuzustimmen. Deshalb willst du auf den Strich, deshalb deine Dessous. Ein Dogma mehr im Pogrom zur nationalen Urne. Unterwassermassagen sind der erste Schritt in Richtung Endlösung. Christa Wolf der Zweite, meinetwegen nimm auch Klavierstunden. Ich bin dem Planeten nie begegnet. Innigst das Gewehr Gottes, den es wie mich, den es wie alles nicht gibt. Also der Wirklichkeit wird Erlöser, Lagerkommandant. Nacht hat Steinzeit im U-Boot. Nach 72 Stunden Reiswein finde ich in dir die Bestarbeiterin auf Seite 229 der Neurose Fahndung. Meine Hand zittert wie ein maoistischer Sobotnik, sucht nach deiner Adresse, wählt deine Nummer und stirbt im Frühlicht der frustrierten Antarktis. Amundsen und Scott heißen die beiden Rehpinscher, die das Haus durchsuchend Beckett studieren, Briefmarken sammeln, Geheimnisträger sind, bis zum Erscheinen einer Anthologie auf der Südseite unter Wellenborns, deine Verräter ähnlich Gebete sprechen, Eide. Schwarzbraun ist die Haselnuss, unbewohnt Empfindung. Unsere Zellen drei Autostunden voneinander entfernt. Unsere Beziehung eher sodomitisch. Ein Rückschritt in Richtung Freiheit. Eine Droschke geschlagener Kinder sorgt für das nötige Blau. Später Kredite. Zwei bittere Kelche Kefir vorüberziehend in einem Vernehmungsprotokoll. Eine Touristengruppe Geiselnehmer. Reste unseres Wahns hängen auf der Leine wie Saphire, nach 23 Rudeln Gütertrennung, nach Mental und Mumps. Die Steinzeit stopft meine Strümpfe. Ich folge dir, bis du in einer Villa verschwindest. Ich schraube den Schalldämpfer auf. Schuld war nur der Bossa Nova. Wir sind hier nicht im Herzen Europas, sondern in einer Entziehungsanstalt für Erlebnisschwangere. Ein bisschen Spaß am Rande des Overkills ist immer auch der verzweifelte Versuch, Geranien in Guillotinen zu verwandeln, seine Leibchen zu wechseln, überlagert zu handeln. Zweifelsfrei schuggernde Ehescheiden in Patjomkinschen Bungalows wach zu knutschen. Um deine Gelatine, Gesine, wär's schad, wie ums Eva-Kulat deiner Mandelbuße, olle Heulsuse, verknuse, Kims, mitten, Mang, Strang, sonst wird Strang dir Snow Genies Petting Chor. Sasser, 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 Sacher Massochs Macho Tortchen. Im Mondlosen mit der Gliedsteife roter Bergsteiger entdecken wir das Wesen der Rippe, das sich loseist ins Dunkel des Entblindens, im Achteltakt einer terroristischen Vereinigung unbestattet, im Rachesmaragd der Kommandantur ungespiegelt, aber künftig Thunfisch während des Todeskampfes einer Brigadefeier.
lockert die Zofe. Bringt auch dich in die Nähe des ersehnten, entmenschten Auge eines Bienenzüchters, dessen Beduinen-Shampoo Gehirnwäschen nur in der Mittagspause zulässt. Zuführungen im Bikini oder sorbische Speichelfäden beim Aufleuchten einer Neonröhre unter Ausschluss gesammelter Führerreden für keinen Einschulungsgrund hält. Tiefer, tiefer, werd nicht müde, deine düstere Zuckertüte ist mir Hausarrest und Güte. Wenn nach der großen Hofpause 20 in Ketten geschlagene Kinder Leibniz nachweisen, dass sein Flashdance ohne Wurzeln und sein Logarithmus ohne Lebensmittelkarte Tibet nie hintergehen kann, zumindest das Guerillaschleifchen den Lendenschurz verhunzt. Ablasta Masala, sagt der Faustkeil zur freundlichen Chefin aus dem VEB und fühlen sie sich wohl in ihrer Haut. Rosodont Waldheim, Robin Hood seit 12:21 in Dunkelhaft, Schneeweißchen jetzt Küchenbullen beim Klu Klux Klan. Abteilung im Nu bis zum Abwinken. Manchmal hält das Leben sogar für die Sex Pistols. Ein FDGB-Urlauberheim, Linie 213, Wackersdorf, Kaffee Wilhelmshöhe, Marke Bill Haley, verharzt, verpanzerten Teil der Tereshkova, Marke unterbelichtetes Fahndungsfoto, Karl-Marx-Stadt, Kyoto, Ping-Pong, May am Ort seiner ewigen Verdammnis, im Tischtennisraum seines Unbewussten, schluchzend auf einer Doppelbett-Couch, in deren äußerem Särge feuchter Jerivan ähnlicher Zinnplättchen schlummern, bereit oder Odis wie der von den zwei sterbenden Schwänen in der Kosmetikabteilung des Jugendwerkhofs. Jeder Tag ein neues Spiel, mir wird dein Gefühl zu viel. Schläfe frei, Schädel spalten, am Nachmittag will man erkalten. Mich, wenn der Mond platzt, Auflasch beglückendes, in Venedig glanzloser Hysterien, einer Bitterfelder Ghettoisierung, einer Sonnengöttin, einer Panzerfaust, eines Auffanglagers, in den Psycho Farmao Valentino Träumen der Hausfrau aus Knebel, im abendlichen Alageleucht lynchender Katholiken in Blauhemd, tobst, dub, checkst, panket, black, während der Ausgangssperre das Geräusch einer Schönbergschen Schlagbohrmaschine, die Stimme Ingeborg Bachmanns, Miss Europe's Hang zu Panassa, Zeitgeist, Alpenfeilchen, Bullenschaukel, eine Altäre, Weisheitszähne ziehen, Miete zahlen, Strom abstellen, das Wasser einlaufen lassen. Lee Cooper, Lex, Barker, Barkas, Balkanzicke, Knut, Ham, Sun und Axe. Punk stirbt bis Akte Einmarsch, sexuelle Minderheiten zum Porno erhebt. Das heißt, 2 Millionen Samenfäden auf der Flucht erschossen, da ihr Karma versiegelt. So kommt eins zum anderen. Grauschleier, E-Shocks, Frauentagsfeiern, einsauen. Aber er schleift dich und schraubt dich fest am Ländli Kyotos. Der
Chrysantheme eines Grizzlies, dass die Cornflakes nur Grenztruppen schwängern. Das Gesicht verlieren heißt am Ufer Inquisition, Lust auf Faustan und Fellini. Er saß an seinem Abgang, den niemand ihm nehmen wollte. Er rief es an, er griff sich zwischen die Beine. Er spürte ein Stück Hans, ein Stück Kräte, Schwarzwald und Schwurhand, Knochenmüll und Achteltakt. Er, dieser junge, wirre Dichter, asoziale der Stirn, auf dem Weg zum Poem in Richtung Regime, unfähig Schritt zu halten, trotz der Einführung des Leichenbitters in Forien, Ordient des Hinterhalts, einer begründeten Unterwerfung, trotz seiner nichtsahnenden Fähigkeit in Sachen Askese und Hirnschwund, die uns Fortschritt vom Nabel ins Delir und Ida idiotischen Fjodor und Frithjof, die Geborgene trotz ausgeschlagener Zähne immer auf dem Weg zum Milchmann, Neurosen, Traumschutt, Frühtau. Du Hund, ich Kind, wir Besitz, nix erwarten von Heideckers High Life. Hennickel bleiben im Kittel des Schwarzwilds auf einer durchnässten Couch. Ismail war regional gesehen in suizideinsame Spitze. Ismails Schatten, der dich anwidert, sogar Großmeister. Beide scheiternder Steiermark, strangulierten Greif in mich ist Giffel. Open air, hands up in my wife. Durchaus vertraut. E.T., E.T.'s Schwester, du. Aufgrund von Mutterkomplex 6 bis 13. Sado monotoner Meinungsfreiheit, Mondsüchtigkeit, wir alle, die wir beschlossen zu leiden, um fit zu sein, zu bleiben, für die Vor- und Vorgeburt. Wir mit dem Würgemal kühnster Zerspaner, kelchechter Kalfakter, wir im Drahtfahr von Umarmung, weinende Lachtauben, after-elegisch. Jünglinge mit eingedroschenem Kussmaul, einem Kosenamen wie Beifuß oder Zulu, immer noch anzweifelnd, dass eine Serie Sturmbannführer, die die Vögel von Bangkok füttert, den Mann, der Adorno verbrannte, mehr will, mehr kann als Umgestaltung, mehr sagt als Henna trifft deinen Tierleib, wir sind pünktlich. Ich erinnere mich nicht, dich gesehen zu haben. Ich erinnere mich nicht, dich gehört zu haben. Ich erinnere mich nicht, dich geliebt zu haben. Mit der Omnipotenz eines Oberförsters, eine Traulerlänge Mondos Gold, herzlicher, eine Volksabstimmung über den Einbau von Herzschrittmachern in den Urgrund allen Seins, das Scheitern, die vergebliche Suche nach Gott, Gatt, einer Bermuda-Dreiecksbadehose zu Pfennig 95. Viel geweint und nie gelacht, deine Vulva überwacht, deine Vulva, dieses trotzkistische Altenheim, dieses Umerziehungslager für jedermann. Die Madonna unter Tage fragte nach Briketts. Wir sehen uns noch auf dieser Welt, wenn nicht vielleicht in Bitterfeld. Mag sein. Mag sein, ich wollte grad sterben gehen, als unsere Wollbrühleranlage in Betrieb ging. Aber niemand tötet mich, das ist Mord. Grüß mir den Wasserwerfer am Sabbat.
Milankovic, Sodom oder Gumm. Sei nicht traurig, Annabelle. Deine Tränen trocknen schnell. Wie des Zaren letzte Bluse. Küsschen, Küsschen, Doc Mabuse. Als unser Väterchen noch auf Krücken ging, geriet die Welt schon aus den Fugen, wenn er während des Präludiums eine Cellistin angrub, um die Klageweiber vom Möglichsten fernzuhalten. Eine Einberufungsuntersuchung, eine Gewissensprüfung für Schlägertrupps, die am Korsker Bogen Gott kastrieren, wie andere eine Flasche Muttermilch entkorken, mit den Worten: Micha, mein Micha, war der erste apokalyptische Reiter. Hinterm Horizont geht's weiter. Yesterday. Im Gumm roch es nach Sodom. Wir öffneten uns die Ader und beendeten den Sturzflug mit einer Stachanow-Geste. Dann an der Kasse begannen wir dich anzubeten. Schmatzi, Spatzi, Schatzi, Mausi. Die verlorenste Generation wurde gewählt, verschnürt und historisch sicher aus dem Heute gestoßen. Vom Beruf wahrscheinlich Mohammedaner. Ließ es während des Aufpralls an nichts fehlen. Unkrass in Hochform. Deinen Leberfleck-Score werde ich nie vergessen. Dein Leben interessiert mich nicht, dein Volksgenosse noch weniger. Wenn du mich wenigstens ernähren könntest, wäre ich schon sehr zufrieden. Und manchmal vielleicht gegen Kaution einen Kuss auf den Unterleib. Seit dem Münchner Abkommen sind wir sowieso gefühlskalt. Wozu also die Pubertät verlassen, das frühkindliche Zutschen abbrechen? Wir sollten lieber Halma spielen und Stutenmilch trinken, anstatt das Bett zu verlassen, um an Zwangsernährungen teilzunehmen. Bomberverbände anzuöden mit unserem Schichtplan. Kein Mensch seit Gaddafi hat das Recht auf zwei Hände zum Anfassen. Im Namen des Fortschritts Schlittschuhlaufen oder aus dem Fenster springen hat unbedingt etwas mit Selbstverwirklichung zu tun. Diesmal liegen sogar die Bahamas in Brusthöhe, der Fichtelberg, die Golanhöhen, Gigolos im Café Gletscherspalte. Only für Apachen, Demagogen im Minnesänger. Die auch im Tal des Todes die Renten erhöht werden. Nicht mal bücken musst du dich. Wo die Urmutter mich zerquetscht, bin ich glücklich. Wo die Urmutter mich zerquetscht, will ich geben. Wo die Urmutter mich zerquetscht, bin ich rein. Wo die Urmutter mich zerquetscht, riecht's nach Eden. Wo die Urmutter mich zerquetscht, bleib ich klein, will ich sein, Karamba. Wo die Urmutter mich zerquetscht, bin ich willig. Wo die Urmutter mich zerquetscht, nehm ich's leicht. Wo die Urmutter mich zerquetscht, zuck kein Zwilling. Wo die Urmutter mich zerquetscht, Leopapa. Wo die Urmutter mich zerquetscht, locht das Leid. Wo die Urmutter mich zerquetscht, schluchzt der Urschrei. Wo die Urmutter mich zerquetscht, locht das Leid. Wo die Urmutter mich zerquetscht, geh zugrunde, was die Urmutter quetscht, befreit Aurora. Wo die Urmutter mich zerquetscht, steht ein Sofa. Wo die Urmutter mich zerquetscht, bellt der Schoß. Wo die Urmutter mich zerquetscht, Zwetschgen, Zwetschgen. Wo die Urmutter mich zerquetscht, Kaffee los, Patjomkin. Die Nacht darauf
lag ich zusammengekrümmt im Badezimmer einer mir unbekannten Notgemeinschaft und atmete. Ich war verliebt in eine blutüberströmte Masseuse aus Memleben. Ich schrieb ihr Briefe in den Sprachen der Besatzer. Ich zog meine Vorhaut fort vom Grab und stieß in die Spielwarenabteilung. Ich vergötterte ihr Erbrochenes wie die Schatten ihrer Schenkel, während ich die Tür eintrat. Sie aber lächelte wie Aschenputtels Schnabeltasse, dionysisch. Einen Zungenkuss zwischen den Gitterstäben, zu früh, zu blond, tanzt in Mussolini, ich bin ledig. Apokalypso-Stau. Kriemhilds Kot, vorbestraft wie jeder, trat aus dem Gebüsch, fummelnd an der Waagschale für Spiegeltrinker, Freimaurer, Mayas, fummelnd am Satzbau, fummelnd am Reißverschluss, Marke Bayreuth. Kriemhilds Kot, schön, untersetzt, übermenschlich, mit beiden Seelen Ikarus, Hiroshima mon amour, oder stoß mir ein Ölzweig ins Kleinhirn. Ich stopf dir dafür ein frisches Stück Mohnkuchen in den Katheter. Kriemhilds Kot schmerzt das Gesandtsein sehr. Die eigene Botschaft, no Passeran. Im Schatten des Ondolierstabs ein aalloser Buddha. Tauben schlucken wie Specht, Mestizen wie Tränengas. Liest Rilke, hört Mozart, hat ein Freund bei den bewaffneten Organen, den stört ihr Ich. Eine Frage der Leberzirrhose, so enden alle Sozialterrorien. Ich heiße Walter von der Borderline. Mein Hass auf die Unmöglichkeit der Geburt begann zwischen einem Zementwerk und einer Ballettschule. Mein Vergessen dem Geruch nach Diktatur, Dümpfiff, Birnenjuice, Gruft. Ich teile nichts. Ich begegne mir in einer Weihnachtsorange. Ich bringe mich um den Verstand. Du kriegst mich hier nicht weg. Wer die Ordnung besingt, reiße den Kopf aufs Pflaster. Meide die Höhle, das Kind. Den Sperma, Gefrierschrank, Budweiser, kurz Capra. Es geschieht Alkohol, Entziehung, Engelszunge. Es geschieht, ich habe nichts zu verbergen, allein mein Innerstes. Männer haben Durst. Ich fühle mich wie Franz Biberkopf, sagte Elvira und meinte damit was mit ihrer Frisur, der sie vor Feuerschlünden unter Ondolierstäben zu einem Ich verhalf, das tanzen, singen, springen kann, zumindest aber seiner Herrin darin gleicht, dass es ihn über alles herzt und rettet, ihn den täglichen Faschismus einer grünen Wiese, einer blühenden Blume eines Waldes, ihn den sensiblen, durchdachten, in sich ruhenden Überlebensnazi, ihn den Schöpfer, der ihr Sein aus dem Schraubstock löst und sie zu sich nimmt, ins KZ seiner Zärtlichkeit, seine Rücksichtnahme, seine Genies. Führer befiehlt, wir sind nett zueinander, voller Zuversicht. In
deiner Handtasche Berias Abitur. Heute, da ich dir nie mehr begegne, heute, da ich dich nie mehr berühre, heute, da ich dich nie mehr begehre, heute, da ich dich nie mehr beschreibe, als Frau in den besten Jahren, aus einer kleinen, malerisch zerstörten Stadt, ohne Stimme, ohne Nächte, ohne Kindheit. Heute, am ersten Tag deiner Vollendung, am ersten Tag als gebrochenes Wesen. Heute blicke ich dich an wie einen Stuhl, wie einen Tisch, wie eine befreite, befreite, verwunschenen Spermas. Verfüttere die erniedrigten und beleidigten, die zahnlosen und Krüppel, die staatenlosen, deine großen, ertrunkenen Augen. Deine Schreie, der Gesang in den Straßen, Musik in den Ohren, eines sich in den Hüften biegenden Steinbruchs. Wir lassen uns ein. Wir lassen uns liegen, wir lassen uns stehen, wir liefern uns aus, wenn nicht mehr ins Messer, wenn alle Länder wechseln, wenn auf Gedunsen ins Tierreich, wenn dann wie sie, sie föhnen ihr Haar, sie lesen Zeitung, sie sprechen über Gefühle, manche legen ihre Hand aufs Knie, andere drücken ab, keiner entkommt. Sie finden dich hinter Pyrenäen von Schlemmkreide, vor einem Pilzbuch knien, bitten um deine Enthauptung. Du nimmst ihre Hand, führst sie zum zweiten Knopf deiner Kittelschürze, liest im Satz ihren Sturz. Der erste geschieden, der zweite verstoßen, der dritte romantisch, der vierte verroht. Du weißt nicht einmal ihren Namen, du kennst nirgends ihre Narben. Du stehst auf und entvölkerst den Leib. Erinnerst du dich an den Friedhof, auf dem wir Blaubeeren suchten während der Kuba-Krise? Ich begann gerade dich zu streicheln, als ein Einhorn uns leckte in den Urnen. Ich wollte dich töten. Wieso nicht? Wir dulden keine Nähe, nur die uns zerreißt. Eines Abends spielten wir wieder russisch Roulette. Jeder gab sich verzweifelt, jeder gab sich geschlagen, jeder trank, jeder war durchschaut, jeder feiert sein Chaos, seine Verstümmelung, seine doktrinäre Angst. Eine deutbare Loslösung anstehender Aussichtslosigkeit. Du dachtest eher an Polizistenwitwe oder Orgien. Das Kaufen einer Geige oder Flötenunterricht. Ein Traum aus deiner Jugend, geträumt im Schatten mongoloider Rabeneltern, wo der Schwert durch die Pass- und Einfuhrbestimmungen für Druiden und Traumfrauen, was dich kaum entmutigte, dich an Homer band, trotz Schaljapins Schieße-Bass, trotz Nibelungen und Leukämie inmitten von Rotwelsch. Du kanntest keinen Schmerz. Du warst eins mit den Erben, den Entkommenen. Verbrannte des Poststrukturalismus bergen eine Kolchose über die Bergpredigt Butterberg und Beria geschlossen aussagen. Sie sei das Ritz rührender Sitzstreiks, das Maxim plündernder Mullahs. Den Lauf des Schicksals zu säubern, baden, baden, die E-Jungschen Jurten noch durchzuwischen, kein Slip nass genug. Unter den Gefangenen auch wir, seit Babyjahr und Barbiejahr, trocken. Schließlich warteten wir, standen auf einem Bahnsteig und winkten, sahen uns an, quälende, gequälte. Schreiben, schreiben, nochmals schreiben. Alles andere bestenfalls ein Verbrechen. Alle anderen, Kinder, Frauen, Freunde, bestenfalls Verräter. Unvorstellbar mein Würde gebraucht. Unvorstellbar man stände mitten im Leben. Die Welt war das für Anfänger, für Dilettanten. Du wolltest reden, dich aussprechen, klagen. Du wolltest überleben und sei es nur, um sonntags ausschlafen zu können.
Während Ira von den Eingriffen der IAA an ihr Frausein begeistert nach Krieg schrie, lobtest du mir Monopoly, ein anderer neuer Planet deiner Dogmen. Die über dich schreiben, sind die, die über dich reden. Also die, die dich nie gehasst haben. Gesehen, dass gestorben wird, erinnert an Aufruhr. Die Zeit eines jungen Mannes. Die Zeit vor seinem Ende. Über Bett und Boden ausgegossen das kostbare Nass Benzin. Derselbe sich entkleidend, sich betrachtend, sich hingebend. Brennen an einem letzten, an einem Frühlingstag. Brennen! Abgestürzt das Tor des Kreissaals, will ich in dir untergehen. Frauen wie ihr, Frauen wie Katja Epstein und du werden beschattet. Frauen wie ihr, Frauen wie du und Katja Epstein werden befragt. Frauen wie ihr, Frauen wie Katja Epstein und du, du und Katja Epstein werden verfolgt. Wenn vom Block der Uhu schreit, bist du schon in Sicherheit. Für die Frauengruppe gibt's pro Strick eine Puppe, reißt doch Mussolini runter den Bikini. Die besoffene Schlägerei unserer Blöße. Dir die Wege zu den Gefängnissen dieser Erde bis zum Zusammenbruch ebnend. Die Orte der Einkehr für Augenblicke, Entleibungen. Die Stille eines Nachmittags, in dem du auffährst wie in Wirklichkeit, geschlagen in den Bann einer Tröstung. Hier und heute getötet werden, geborgen, schutzlos in den Armen eines anderen, einer anderen, Angst und Angst fordernd, Würde als eine Form von Selbstvernichtung. Ich will dich nicht sehen, wie du bist. Egal ob du einkaufst oder aufgibst, einschweißt oder anzeigst, auslöscht oder aufgibst, kicherst. Ich habe kein Recht auf dein Wesen, deinen Ursprung, die Perestroika deines Partisanenseelchens, deiner Psychopharmaka. Dein Mörder fühlt sich stets verfolgt, doch weiß auch dich zu lähmen. Nur weil dein Blut vom Messer spritzt, brauchst du dich nicht zu schämen. Er hat dein Format, deine Schuhgröße. Er wird dein Gewissen, er wird Mensch durch dich. Er lebt dich, bis auch du in ihm stirbst. Allein du kriegst das Ort seiner Hoffnung, seiner Gewissheit, sich geirrt zu haben. Aber wo wir uns irren, sind wir. Ich leide an dir, ich leide an dir, ich leide an dir. Geflohen ins Kratzke deines Speichels, gegrast, versumpft in den Pampas deines Lächelns, gehorcht meinen Herzen, meinen Sinnen, einer Gott, einem Gynäkologen, vorgeführten Erloschenen, einer Volkskommissarin für Bewusstseinsspaltung, einer durchschnittlichen rumänischen Braut. Die klaren Köpfe, die zeugenden Zyniker, die gebärenden Zynikerinnen. Und du, Teil dieses Grauens, weil du kein Recht hast zu leben und doch schreist. Und wieder eine mehr, 2 Milliarden, die Angst haben. Angst um ihr großes, ihr kleines, schmutziges Stück Erfüllung. Kämpfen, sich rächen für Gewissen, für Gewesenes, Seiendes, Gewordenes, die sich glauben und nicht zu wissen, die wissen und sich nicht zu denken, die Halt finden, die wahr sind, ohne Atem, ohne Riss. Und wieder Beria und wieder Bucharin und Kirov. Bisser Kirov, der Sänger, Bisser Kirov, der Schlagersänger, der Fetz Domino des Rila-Klosters, der Todier Schiffkopf, schunkelnder, schliefender, der...
müssen noch mal drüber reden. Sauf! Und wir nannten es bodenständig, was Botev Masrakirovic genannt Rufus the Ripper tat, gleich dem Eierstock des Zarathustra, tastend nach Welt, tastend nach, oh Katharina, welch Sturm und Drang der Vermassung, Regelkalender, Horoskope, lauschend den 95 Geboten, in den Folterkellern jener Ice Cream, der Mensch in den Tagen der Unzeit, die Blondine mit der schwarzen Eckerperücke, dem falschen Gebiss für Gratwanderungen zwischen Tanga und Tropf, geheimdienstlicher Fügung zugeneigt. Ja, früher begann der Tag mit einer Schusswunde, einer Menschenjagd zwischen Plantage und Wohnheim, Kecker, Spatz. Früher im Magen, Darm, Nirvana, therapierter Einsatzleiter, Paket, Windeln, eingetauscht gegen dich, Carola. Schluss.